Hello zämme, hello everybody beim Matz-Stream vom Rocca. Nummer Also von 6. mir eigentlich. Heute haben wir Girls Day. Girls, Girls habe ich im Start. Hure heisse Girls. Das erste Girl, das ich dabei darf vorstellen, das ist Nairidi mit ihrer Engelstimme. Hello, Nairidi. Hallo miteinander. Und dann haben wir halt noch das andere Girl, das ist genauso heiß. Es hat ein bisschen mehr Haar. Tut sie bitte nicht dissen, sie kann nichts dafür, dass sie ein bisschen mehr Haar hat. Aber tut so herzlich willkommen heißen, Rocca. Hallo, warum redest du mit so einer tiefen Stimme? Ja, das ist halt eben auch ein Voice. Hallo. Lieber Chat, es ist cool, dass ihr schon so fleissig da seid. Fippo, Nico, Fästli, Bobby. Es ist ja so, die kennen es vielleicht schon vom Rocca her, bei Mats, dass wir nicht so auf den Chat eingehen, dass wir da ein bisschen in Ruhe zusammen diskutieren. Aber wenn natürlich irgendwie etwas hure Wichtiges wäre, etwas Geiles würde stehen, dann würden wir auf jeden Fall etwas dazu sagen. So, und jetzt übergebe ich das Wort am Chief. Nein, der Chief bin ich. Okay, ich übergebe das Wort am Rocca. Und jetzt soll ich meine Brille wechseln. Warte mal, bis es gemacht hat. Warum lachst du nicht? Jetzt siehst du mal, was ich die ganze Zeit sehe. Nonstop, so alles verdunkelt, alles so beschissen Scheiße. Was Nicht auf den Chat gehen. Ja, Scheiße auf euch Chats, hey. Ich meine mit der Sonnenbrille. Gell? Gut, es geht noch, es geht noch. Jetzt sehe ich dich und das ist mit Brille besser. Ich sehe sowieso So. nicht. Für die, die es nicht mitbekommen haben, ich habe einen Scheiß. Was ist es, Joya? Joya hat sofort arztmäßig herausgefunden, was ich habe. Ah, das Urseli, er hat das Urseli. Die, die nicht Noch nie wissen, was ein gehört. Urseli ist, ein Gerstenkorn. Das ist das, was das Auge so anschwillt und so ein Bückeli ist. So etwas hat der Rocca im Moment. Also, Sieht ich aus will wie gar nicht anschauen, es sieht wie gruselig der Quasimodo. Bin ich jetzt. Ja. Also, mein rechtes Auge ist schon angeschwollen. Das heisst, zum überhaupt mal kein Essen heute Senf, atmen. Ein Urseli. Ich habe nicht gewusst, dass es so heisst. Ey. Urseli. Ja, also bei uns heisst es Ah, Urseli. Ich weiß nicht, ob es bei Naridi Urseli heisst. Hätte man es nicht können Master of Disaster Krankheit können nennen, anstatt Urseli? Nein, es heisst anders, aber ich habe gerade vergessen, wie. Aber es hat Aber auch einen doofen Namen. Gerstenkorn. Ja, irgendwie. Früher Augen im Auge. Gell, Bobby? Also mein rechtes Auge ist jetzt einfach so zur Hälfte zu, darum muss ich öfters vielleicht ein bisschen mehr nach links. Und ich zwinkere euch jetzt eigentlich nonstop. Also nichts Neues. Der Glöckner von Twitch, genau. Aber es sieht wirklich so aus. Keine Ahnung, ich bin aufgestanden, ich glaube, es ist zu heiß gewesen vor 2 Tagen und wegen dem Schwitzen, keine Ahnung. Weiss doch einer, wie der Scheiß passiert. Ist mir zum zweiten Mal erst passiert, weiss doch einer. Ja, jetzt hören wir auf, rennen, Rocca. Ich will bitte Donations Es ist zu heiß sammeln, vor 2 Tagen. ich muss zum Arzt, ich muss Rechnungen zahlen, mein Auge tut weh. Oder kein Geld. Das kannst du. Oh. Hey, Oh. Kommst du zu mir in die Tierarztpraxis? Kein Problem. Wir machen das gratis für dich. Kommt etwa auf das Gleiche drauf an. Wow. Hund oder ich, egal, ey, beides gleich. Genau. Ist gleich, ja. Scheiß Mike, geht wieder nachher rauf. Weißt du, wie man es behandeln kann, Joya? Wenn du schon Top-Arzt gewesen bist und Ja. nicht kenntest, was ist. Eigentlich muss man es schön sauber halten. Man soll nicht den Finger reinpappen und umdrücken. Das ist sehr schlecht, weil es kann Bakterien können auch weiterwandern, es kann die Entzündung weitergehen. Also eigentlich in Ruhe lassen und warten, es geht von selber dann auf. Dann kommt der Eiter raus, kannst du das richtig so, der Eiter, kannst du ja Livestream machen, der Eiter so aufquillt und runterläuft. Und dann ist der wieder gut, dann verheilt es. Tut Also kann sein, einer, dass der Eiter gar nicht rausfließt. Apropos Eiter und so Scheiß, tut einer von euch zwei gerne Pickel ausdrücken? Nein. Nein. Mhm. Es gibt doch so Freaks. Meine Mutter ist zum Beispiel so Nein, eine. nein. Wenn sie etwas bei mir sieht, lass mich das machen. Gut, lass machen, dann tue ich es mir gerne. Das ist so dumm. Ja, aber das darf schon bei mir. Kannst du das gerne machen, okay? Aber ich würde es nicht wollen machen, nein. Aber es Ah, gibt, ich kenne noch Leute, die Sorry, machen aber das. so sind Ladies, oder? Wir müssen jetzt damit leben. Weil ich habe gerade letztes Mal auf Facebook gesehen, so eine scheiß Werbung, wo wirklich wie so Ah, ein der ist Ding, wo du nachher kannst draufdrücken, dann kommt irgendetwas raus, weißt du, für die Das habe ich auch Freaks, gesehen. wo Ja, ich Grusig. sehe so ein riesen Teil hier auf der Schulter gehabt. Ein verdammtes Ding. Und dann Danke für den anscheinend Host. macht das professionell. Und die drückt Millionen halt die ganze Zuschauer. Zeit. Merci, Bobby. Was mit Millionen Zuschauer? Wo? Krass. Ja, auf YouTube gibt es eine, die hat wirklich Die macht das nonstop, oder krass was? Viewers, die kann auch davon leben. Irgendwie so eine, die es professionell macht, eine Ärztin. Sie macht Geld, indem sie Sechs, Pickel drei. ausdrückt. Ja. Damn, Gute was, Follower, was machen wir das ist- falsch, ey? Wir drücken keinen Pickel aus. Ja, vielleicht sollten Wir wir. müssen Pickel drücken. Ja, mach mal. Okay, ich habe einen next Das Plan. schon der erste, du kannst drücken. Der auch lieber nicht. Es tut nur schon weh, wenn Ich habe es nicht geschaut. wenn ich ein bisschen fest zumache, dann bekomme ich so huere Grind weh. Du nicht rennen. Joya, was schaust du? Ja. Joya will ich echt nicht wissen, was ich so schaue. Die Frau geht ab. Ich schaue den Rock ab, es ist Antwort genug. Also, Ihr YouTube-Verlauf kannst du genauso gut vergleichen wie einen Porno-Verlauf. Hä? Gell, Joya? Und sie teilt dich nicht, das haben wir letztes Jahr gerade geklärt. Wer teilt sie nicht? Psst. Du, ich tu dich nicht teilen. Mich? Anspruch auf dir haben, dann habe ich gesagt, nein, du gehörst mir. Ich? Mhm. Pff, ich gehöre allen nein. Jeder darf mal drüber. Wow. Ja, das lasse ich. Es kostet echt 3,50 und ich bin nicht reich. Nein, gut, eben nicht. Ey, weißt du, wie viel Leute würden zahlen für das? Hey. Ich sehe gerade eine Hand beim Chat, also reden wir nicht mehr weiter, hä? Und bin nur noch so. Und das für eine Nacht. Oh Gott, ey. Was? Solange Naridi mir gehört, ist mir alles egal. Wow, Diggerli. Ja, gut, nein, Ridi gehört auch. Diggerli, warten wir noch ein paar Jahre, hä? Mhm. Ja, genau, wird mal zuerst gross. Oder alt. Alt, ja, dann bin ich noch älter. Volljährig muss er werden zuerst. Nein, aus der alten Pfanne, gell, fest. Alt, alt. Ah, das gar nicht. Jedes Mal das gleiche Thema bei euch. Joya, wie geht's dir? Mir geht's Jetzt muss ich fantastisch, danke, professional Rocco. tun. Erzähl Wie von deinem geht's Leben. dir? Von meinem Leben? Mein Leben läuft gut. Ich schaue nebenbei PGI. Psst, Und das ich hat niemand gehört. Gesagt, du sollst es nicht sagen. Und ja, danke. Ist das jetzt alles gewesen? Naridi, hoffentlich hast du ein bisschen mehr zu erzählen. Oh ja, die Katze vor dem Bildschirm, ich sehe nichts. Ihr müsst euch vorstellen, 3000 Leute schauen euch zu, ihr seid im Fernsehen und das ist das gewesen, was es Joya gesagt hat. Fantastisch. Meine Damen und Herren, es geht mir fantastisch. Ich kann deine Katze nicht Arsch hinheben, bitte. Nur der Schwanz. Das mache ich nachher. Also. Ich bin nachher den Schwanz rein. Ja, Aber Leute, das ihr seid im wissen. Fernsehen. Nein, heute werden wir nicht über Schneidel reden. Ich weiss, es wäre interessant mit den drei Ladies. Heute sind Schneidel nicht das Hauptthema. Wir könnten mal darüber diskutieren, was wir bevorzugen. Du hast sicher so eine Sammlung daheim. Das hast ja du schon. Alle Schneidels, die du je gesehen hast, benutzt hast und so weiter und so fort. Okay, jetzt artet es aus. Psst. Sorry, die Wahrheit sollte man nicht immer sagen. Hast recht. Oh ja, der Fetisch für haarige Schwänze. Ja. Ey! Hauptsache, ne? Haarig ist immer gut, du da abdampfen. Schau, jetzt ist deine Katze schon Abdämpfen, was tut es abdämpfen? Nicht! Mhm, Wir haben okay. daher junge Zuschauer, wir sind anständige Leute. Und wir sind family Stream friendly. sind wir immer huren anständig und das Schneidelthema kommt ja nie. Ich bin generell Erzähl es immer schon durch. anständig. Was haltet ihr davon, wenn jemand extrem anständig ist im Stream? So die halt mega, mega anständig. Kennt ihr jemanden, der so ist? Spontan wüsste ich jetzt. Jemand, der anständig ist? Oder Also, nicht anständig? Oder was war jetzt die Frage gewesen? Mega anständig, mega nett, mega freundlich, mega so, aufpassen, bla bla bla. Also eigentlich das Gegenteil von dem Ganzen hier. Und nee, Senf. Nicht heute. Ich wüsste gar keinen. Gut, ich schaue es vielleicht nicht, die anständig. Ja, weiß auch nicht. Du schaust nicht jemanden an, der anständig ist. Oder mega family-friendly. Nein. Was schaut ihr? Wo sind ihr unterwegs? Twitch oder YouTube? Beide. Twitch. YouTube. Beide nicht YouTube. Mhm. Gar nicht. Gar nicht eigentlich. Nein. Da Aber sind wir jetzt alt. Und wir sind wieder beim gleichen Thema. Ja, also ich glaube, es ist vielleicht ein bisschen so. Ich weiß Das ist nicht. vielleicht nicht unsere Generation. Twitch. YouTube ist aber älter. Also eigentlich müsstet ihr sagen YouTube. Ja, schon. Aber es ist nicht live, es ist so eben auf Video. Du hast ja schon länger Ja. Twitch geschaut. Oder? Du hast ja Ja. schon so Hitler-Zeiten Twitch Justin geschaut. TV-Zeiten habe ich schon geschaut. Ja. Wie ist es bei dir, Neride? Seit 5 Jahren. Du weißt es so genau. Warte, haben wir nicht letztes Ja, Mal ich habe darüber gerade geredet? 5-Jährige gehabt. Jetzt im April oder so. Ja. Aber nicht 5-jähriger Stream. Nein. Also Ist ich ja bin grad 5 letztes Jahre Mal. auf Twitch unterwegs. Aber jetzt streamen tue ich ein Jahr. Und du hast nonstop immer in Twitch geschaut. Nein, also ich gehe arbeiten und Ja, ich meine. so. Scheiß auf Schaffen, ey. Wer schafft schon, ey? Raff for life. Ich schaue nicht den ganzen Tag, aber ja, die ganzen 5 Jahre immer. Sonst, ja. Wer ist der hängen geblieben? Bis heute noch. Es sind Streamer. nicht viele vom Anfang an hängen geblieben. Ich bin sehr oft eigentlich mehr so bei den kleinen Streamer unterwegs. Und dann haben viele auch wieder aufgehört. Es ist mehr so immer ein Wechsel. Auf wer freut ihr euch, wenn er live geht? Abgesehen von mir. Jetzt überlegt es zu lang. PG Leute, alle Was ist- Streamer. Ich Nein, habe nicht verstanden. Habt ihr die gleiche Vorliebe? Wir würden jetzt einen Namen nennen, gell, Heidi? Auf wer freut ihr euch, wenn er live geht? Er, sie. Ja, das ist eigentlich klar, oder? Außer Ja. dich, habe ich ja gesagt. Ist ja Nein, klar. aber sonst ist Also, ja klar. Es ist auch klar. Also wer? Der Sarge, Der Sarge. logischerweise. Kann er für Sarge bannen? Es gibt nur einen Mann hier im Haus. Ja, sonst schaue ich auch gerne noch Andy Pyro, da muss ich zustehen. Das ist ja dein Homeboy. Also Mein Homeboy, genau. im Traum Homeboy. Im Traum Mann, im Traum und alles, oder? Nein, das nicht. Aber er ist echt ein cooler Sicht. Das finde ich halt an dem cool. Ich habe Twitch, kenne ich gar nicht so lange. Ich kenne es zwar schon lange, aber habe es nie wirklich abgecheckt. Bei mir war aber immer YouTube gewesen. Und auch heute noch. Twitch schaue ich immer noch wenig. Ihr könnt es ja selber bestätigen, wie oft ich bei euch bin. Ey, Ja, Ende. vielleicht schaust du einfach Apropos, uns zu dem gibt's nicht. noch. Das kann auch sein. Er schaut alles, aber uns zwei einfach Ja, also. Meistens schaue ich einfach in dem gerade so, wo ich gerade hoste. Und wenn ich gerade auf jemand anderes Bock habe, mache ich schnell Unhost, dann kommt irgendjemand anders und dann schaue ich. Aber grundsätzlich schaue ich echt wenig. Ich schreibe halt nicht gern. Das ist halt so der Punkt. Ja, schauen ist etwas anderes als schreiben, Rocca. Ja, aber einfach als Beispiel jetzt, weil, keine Ahnung. Hey. Ja, gut, du kannst nicht schreiben, das ist das Problem, ich weiss. Hey, das Ich habe stimmt. auch ganz lange nie etwas geschrieben in den Twitch-Chat. Ich bin immer ganz still nur gewesen am Zuschauen. Noch Das nicht ist bei den Reden ist typisch. Dann kommt das so ein Hi-Emote und dann weißt du gerade, das ist sie. Du musst nicht mal den Namen schauen. Schau schon, ah ja, Hi Narine. Ist ganz Standard. Nichts Neues. Ja, aber mittlerweile schreibe ich auch doch eigentlich relativ oft mit. Aber das ist wirklich so, das ist mir aufgefallen am Anfang, auch bei den Noobs und so. Du hast irgendwie ein Hallo gesagt und dann hast du nichts mehr gesagt. Und mittlerweile bist du wirklich auch bei anderen Streams aktiver im Schreiben, das stimmt. Aber du musst fast, also nicht du musst, sondern du bist so Stammgast, kann man dem sagen? Ist ja bei mir ja auch nicht anders, oder? Also von Ja. mir? Ja, von dir schon, ja. Aha, Genau, ja, Senf. ich schon, ja, aber ich bin mehr von Naridika. Aber ich meine jetzt auch, dass wir nachher zum anderen Thema kommen, das ist wegen diesen Mod-Sachen, weißt du? Das meine ich, das ist schon fast zu erwarten, dass du rum bist, nicht? Ja, ich glaube, er war immer so, wo ist Joya, wenn sie nicht da ist. Das habe ich ja schon bei mir mitbekommen. Jetzt geheißen, Schau, die anderen machen Nairidi-Cosplay. Wo ist Joya? Gut gemacht, Leute, nicht schlecht, nicht schlecht. Hat sich der eine mir gegeben? Ach. Was habe ich gefragt? Ja, verdammt. Wegen Wegen Rum sein. Moderation und Rum sein. Mal sehen. Im Chat rum sein, vorhanden sein, in den Streams. Hast du das Ah, noch ja. Aber warte. Bist du ein bisschen verwirrt? Ich muss gehen pennen, ey. Zwei Frauen und dann kommt der Nichtschlag. Ey, easy. Easy. Reden wir über Ding. Modarbeit. Übrigens, habe ich noch vergessen zu sagen. Heute geht's, Chat, heute geht's vielleicht nicht 1,5 Stunden lang. Weil ich müsste vorher weg. Aber es glaubt oder nicht, ich kann nicht tatsächlich. Rocker schon besoffen. What the fuck. Bisschen. Heute geht's nicht 1,5 Stunden lang. Hä? Einfach, dass ihr es wisst. Also, wenn ihr am Palmen schütteln sind, dann jetzt fertig werden, weil es kann sein, dass wir nachher. Also, so ein friendly Reminder. Jetzt schon wieder alles vergessen. Sehr Nein, gut. ich muss nochmal da. Mod, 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 Mod. Mod! So, jetzt habe ich es gesagt. Wie ist es als Mod unterwegs zu sein? Du bist ja auch bei mir. Ist das bei der Nerid? Nein, sie will mich nicht, sie tut mich mobben, aber das ist ein anderes Wegen? Thema. Ich mobb sie Nein. gar nicht. Nein, es ist Maridi, überhaupt nicht so. Willst du jetzt offiziell sie als Mod? Ich weiß nicht, ob sie das will, weil sie ist schon an so vielen Orten Mod. Und ich weiß, Ah, das dass habe sie ich jetzt das gleich von ihr auch Herzen gesagt. gern macht. Das habe ich ihr jetzt Ich gleich finde, auch es ist dann gesagt. vielleicht verdammt schwierig, wenn sie einfach überall muss Mod sein. Es geht mir wirklich um das und nicht, dass ich sie nicht würde wählen. Nein, das ist ja schwierig. So eine fette Ausrede. So eine fette Ausrede. Genau. Aber siehst du, Joya, das Gleiche habe ich dir ja damals auch gesagt. Wo wir ja da darüber geredet haben. Weil Joya ist einfach ein Noobs Mod und fertig eigentlich. Oder? Und dann kommen da Arschlöcher so wie ich und klauen sie einfach so, Snack, komm daher! Aber es ist ja nicht wirklich Arbeit, Mary. Also es ist schon Arbeit, versteh mich nicht falsch, aber da kann wahrscheinlich sie etwas mehr erzählen. Ja gut, wir müssen es jetzt relativieren. Was ist ein Mod im Schweizer Stream? Also ich habe bis jetzt, außer du bist ein Mod, so wie jetzt mir, zum Beispiel bei den Noobs oder auch beim Rocca, wo ich natürlich irgendwie probiere, als Mod immer alle zu begrüßen. Alle zu begrüßen, zu verabschieden. Ah, ich habe das Gefühl, das machst du. Weißt du, das ist dein Ding. Nein, also bei den Noobs macht das so, oder Sneaky als Beispiel und so. Ich probiere wirklich immer die Leute zu begrüßen, dass sie merken, schau, du bist willkommen im Stream, schön bist du da. Dass nicht irgendwie jemand reinkommt und niemand reagiert, weil wenn die Gielen mal beschäftigt sind und es nicht sehen und sie nicht persönlich begrüßen, sie wenigstens durch unsere Begrüßung. So Das meinst finde ich immer wichtig, das mache ich ja bei dir auch, Rocca. Ja, aber das Bei meine dir ich ja. auch, wenn ich Ich rum bin einfach davon ausgegangen, dass es eher dein Ding ist, weißt du? Ja, Also, ich finde es einfach. was ich damit will sagen, ist, es ist nicht üblich, dass ein Mod das macht, sondern dass du dich entschieden hast, so zu machen, weil du Mod bist. Genau, das ist das. Ja, das, Aber was ich damit sonst sage. sind wir wirklich ehrlich. Also klar, jetzt bei den Noobs ist im Hintergrund natürlich viel mehr Bütz. Das ist klar, bei dir ein bisschen Bütz. So viel ist es wirklich nicht. Und sonst bei den anderen Weil ich halt Streams, wo selber ich mache, gell. x-fach Mod bin, habe ich eigentlich nichts zu tun. Die sind einfach froh, wenn jemand auch im Stream innen ist als Mod, wenn irgendwann mal jemand kommt und dumm tut, dass er spannen kann. Das ist eigentlich die Hauptsache. Dass sie mal sehen, schau, da ist ein Moderator drin, die können nicht dumm tun. Aber sonst hat man wirklich im Moment in der Schweizer Szene mit so wenig Viewer und so wenig Leuten hast du nicht Bütz. Da musst du nicht Angst haben, dass irgendwie. Ich denke, es trollt wenig. Ja. Oder? Es In den Noobs haben wir vielleicht wangen zu dreimal vielleicht jemanden gebannt, der getrollt hat. Aber sonst ist es wirklich sehr, sehr ruhig. Und Was ja ich bei glaube, mir in so ein letzter Mod Zeit passiert, ist ja das, was gerade letztes Mal war. Du hast es auch verpasst. Dort, wo ja jedes Mal die Leute Links posten. Wildfremde Leute. Das ist zum Beispiel etwas. Es ist ja nicht so, dass es muss oder der Mod muss machen oder so. Aber ich habe einfach das Gefühl, dass es wir Schweizer einfach zu anständig sind und keines macht. Plus, weißt du, wo sind die Grenzen? Aber wenn würdest du Nairidi jemanden bannen? Bannen, bannen, nicht Timeout. Das sind da übrigens zwei verschiedene Sachen. Check. Hey Mogli, hey Swistendo, schau Swistendo. Winken alle für Swistendo, weil wir ihn vorher nicht begrüßt haben. Das ist Swistendo. Ja, damn it. Give me money. Wenn würdest du jemanden bannen, Nairidi? Wenn sie beleidigend sind. Also es Das muss heisst, schon ich ziemlich etwas könnte keine Chance mehr, oder was? Nein, es kommt ja auf das Level drauf an. Und es ist ja auch etwas anderes, wenn jetzt jemand reinkommt, wie jetzt du zum Beispiel, wo man kennt und etwas blöd sagt, dann weiss man es einzuschätzen. Wenn irgendjemand wildfremdes reinkommt und beleidigend ist, dann wird der, denke ich, gebannt werden. Also wenn er Ich jetzt finde, das braucht es halt einfach nicht. Genau. Das stimmt. Wenn jetzt einer reinkommt und sagt, ja, du bist scheiße. So, du kannst den Namen nicht, das sagt er nicht. Ja, du bist scheiße, finde ich jetzt. Es gibt so Und einen. dann redet drei Tore, fuck you! Nein. Das ist dann vielleicht der erste Moment, wo du denkst, okay, den tust du beobachten. Wenn er schon jetzt als erstes das sagt, dann schaust du weiter, was er noch schreibt. Und wenn er nicht immer wieder dumm tut, das habe ich mal bei den Noobs gehabt, die Tage, dann habe ich gesagt, ja, mach weiter, aber ich schaue, schon gleich wirst du schon rausgekickt. Weißt du, so ein bisschen in dem Sinn. Und er war schon ganz brav gewesen. Also manchmal nützt es als Mod einfach nur zu sagen, ich habe ein Auge auf dich. Baby. Baby. Ich rede jetzt nicht von dir, Rocca. Das macht nachher richtig Angst, so von wegen, Ich habe God ein damn. Auge auf dich. Habe ich jetzt Angst oder soll ich sie anmachen? Ich bin die Chefin von jedem und allen. Also. Das Ding ist ja, du musst auch wissen, weißt du, was der Streamer überhaupt will. Bei mir ist er zum Beispiel relativ offen. Du hast ja schon ein paar Mal gesagt, der wäre vielleicht gut zum Bannen. Oder ist es der Head gewesen? Der Keine ist Ahnung. viel, viel schlimmer. Der Ja, bannt aber jeden. nein, ja, aber der Head tut wegen lustig. Der Head kickt den Bannhammer in einfach, weil er kann. Oder? Und nicht, weil, alle zusammen von dir, die frisch sind, weil er kann, weißt du? Nicht, weil wirklich jemand etwas Dummes tut. Der Punkt, der letztes Mal passiert ist, was oft bei mir ist schon zum zweiten Mal passiert ist, Psst, was ist denn da? Ein Wildfremder kommt rein, postet den Link von einem anderen Streamer und sagt nicht einmal etwas. Oder seitdem es passiert ist, habe ich einfach ab jetzt gesagt, einfach bannen die Leute. Weißt du, wenn es jetzt eine Ride ist und postet einen Link, weiß doch auch nicht, von irgendeinem, weißt du, okay, ich kenne Ride und ich weiß, ich poste nicht einen Scheissdreck oder einfach irgendjemand. Und auch wenn es irgendjemand wäre, hauptsächlich ich kenne sie. Was oft passiert, ist einfach, dass es wildfremde Leute sind. Das ist für mich klar. Aber wenn jetzt einer frech ist, keine Ahnung, dann müsste theoretisch bei anderen Streamern, zum Beispiel der Fest, schon lang am Arsch sein. Ja, es kommt nicht darauf an, die Art und Weise, aber die Leute, wir kennen uns untereinander. In der Schweizer Szene haben wir, glaube ich, nicht das Problem. Aber und jetzt stell dir Jeder vor, ein bisschen wenn jetzt der so. Fest übertreibt. Ich könnte ihn nicht bannen. Ich schon. Einfach weil ich es Das nicht will. sowieso, sofort. Aber ich würde jetzt einfach sagen und ihn halt vorwarnen und sagen, ey, chill. Logisch. Das Hauptproblem ist, und das habe ich auch immer wieder gesagt, macht mich fertig, so viel ihr wollt, solange ihr unter euch cool bleibt im Chat. Oder? Mhm. Wenn ich jetzt zu der Naridi gehe und Naridi anficke, weißt, kann man darüber reden, aber wenn ich jetzt jemanden im Chat anficke, oder? Wo ich nichts mit denen zu tun habe, oder weißt, dann ist ja die Naridi die dumm, weil sie lässt das ja zu. Oder? Und dann wäre Das das hatte ich ja Problem. bei meinem Stream so gehabt, als ich Besuch hatte im Stream oder jemand mit mir gespielt hat und sie Sprüche gegen die Person gemacht hat, habe ich immer gesagt, Gut, no on-stream ist etwas anderes. Oder was meinst du? Ja, ich meine, Leute, so wie du jetzt, du bist jetzt Gastgeber und sie tun jetzt zum Beispiel Naridi oder mehr dumm anmachen. Dann sage ich auch einfach in dieser Situation, du kannst den Rock anmachen, aber uns die anderen lässt du sein. Weißt du, die Gäste werden nicht dumm angemacht. Aber das sind sondern Gäste nur on die Stream. Hauptstreamer. Das sehe ich aber ein bisschen anders. Ihr seid jetzt on Stream, ihr seid jetzt öffentlich. Jeder sieht euch, jeder kann eine Meinung abgeben. Ich rede vom Chat selber. Wenn ich jetzt im Chat wäre, also nein, so wie jetzt, und du wärst nicht Nein. dumm, sondern im Chat fickt dich jemand an, dann hat das Problem. Ihr seid jetzt hier on Stream. Gut, wenn jetzt einer voll übertreibt, okay, klar. Aber weißt Eben. du, keine Ahnung. Und Gut. ich habe grad, Es geht so ein bisschen das Gleiche, oder? Ich meine, wenn jetzt einer reinkommt, ist das so viel Scheiß-Bitch oder weiss nicht was. Weißt du, Easy, das oder? willst du ja Lassen wir lassen, untereinander oder? auch nicht. Ja, natürlich. Stellen Nein. wir uns vor und sagen, wir sind die und die. Aber das ist natürlich das Gleiche wie im Chat untereinander auch. Aber auch dort weisst du ja mit der Zeit ein bisschen, wer kennt sich und wer vertreibt es untereinander, oder? Genau. Oder sind es halt Leute, die sich gar nicht kennen und dann geht es halt nicht. Das ist eher, der Punkt ist auch, wenn jetzt jemand Neues reinkommt. Und dann wird er angefickt Und oder da so. fängt, ja, Oder? Das ist doch hure Scheiße. Ja. Aber das habe ich jetzt irgendwie so noch nie erlebt. Hast du nie etwas gehabt, wo du denkst, Scheiße, jetzt muss ich reagieren? Harry? Mhm. Ist alles Nein. gemütlich gewesen. Also wirklich noch nie einen Chat gehabt. Aber das So ist, Discord-Scheiße, weißt du, dass ich am Anfang wirklich hure naiv einfach im Discord war, bin, gestreamt habe und dann fremde Leute reingekommen sind und rumgeschrien haben oder das böse N-Wort gesagt haben. Schon. Das So- habe ich gehabt. Sorry. Und darum ist auch Ich wirklich bin noch jung alles. gewesen damals. Nein, aber darum habe ich jetzt wirklich alles müssen geschlossene Channel machen und bla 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 und so. Aber sonst im Chat eigentlich nicht, nein. Ich glaube, das sind dann eben die, die machen das ja auch so, weißt du, die kommen aufs Discord und löschen es wieder. Du hast dann wie gar nicht die Möglichkeit gehabt, um es zu sehen. Also jetzt habe ich einen Bot drin, ich sehe genau, wer draufkommt und wer es war. Die würden das nicht im Chat machen, dann würden wir ja sehen, wer schreibt. Das stimmt. Ich hatte das einmal im Chat gehabt. Dann, als ich das erste Mal oder das zweite Mal Cam laufen, sind sogar partnerte Twitch-Leute Ah, gekommen und haben dumme das. Sprüche gemacht. Ah, Die ja, haben dann also das ist wirklich Die haben sogar noch gemeldet. Weil Dort bin ich sogar Das dabei ist- gewesen, das weiß ich nicht. Das ist echt schräg. Erzähl mal, was passiert ist. Das weiß ich nicht. Ja, irgendwie sind die reingekommen, haben da dumme, fast Schneidel, Selbstbefriedigungswitze machen und was weiß ich. Und was, ja, sie sind wirklich, einer war Partner gewesen, einer war normaler gewesen und die haben mir nicht einfach. Ja, das hat mich gefickt, eben, dass der eine sogar Partner war. Und Leute erkennen mich, Mann. Aber sogar für mich ist so die Grenze gewesen, wo ich muss sagen, ihr müsst erst recht jetzt anständig sein. Lustigerweise habe ich es locker genommen, dann sagt mir der Rocca, sagt, nein, es geht gar nicht. Und dann sag ich, Ja, okay, also. aber das geht echt nicht. Nicht von Leuten, Ja, die es du ist- nicht kennst. Nein, es ist okay. Weißt du, wenn das jemand machst, wo du einigermaßen kennst und weißt, was läuft, okay, kann man ja darüber diskutieren oder einfach lassen lassen, fuck it. Aber sicher nicht wildfremd. Hast du das Gefühl, ich lasse mich von wildfremden Leuten einfach anficken? Ernsthaft? Dann mache ich auch kurz Prozess. Nicht, dass es mich Und dann haben trifft, sie einfach weißt du? gemeldet, genau. Nicht, dass ich jetzt denke, so, ah, weißt du, bin ich traurig. Nein, sondern fuck you. Das ist mein Kanal, ich entscheide. Wenn jemand bei den Einrichtungen tut, dann entscheidet sie. Oder? Das vergessen aber die Leute, dass sie einfach das Gefühl haben, sie haben die Macht. Oder? Ja, und es ist schon anonym im Internet. Ich meine, sie würden nicht draussen zu dir ankommen und so sein. Nein, never ever. Und sorry, gerade gepartnerte Leute, die müssen eigentlich schon wissen, wie man sich zu benehmen hat. Aber Also, genau die. ich finde, das geht einfach gar nicht, wirklich nicht. Das geht echt nicht. Also, aber ich habe nie eine Rückmeldung bekommen. Also gemeldet haben wir ihn und keine Ahnung, ob der. Niemals, Mann. Das ist schon wieder so. Der wird sicher nicht gebannt worden sein und so, da wird sicher nichts passieren. Nee, man, der hat einen easy Job, der ist ein Partner und kann machen, was er will. Also von dem her, von dem scheißegal. Es ist einfach, keine Ahnung. Ab und zu habe ich auch das Gefühl, wenn ich so mit den Leuten irgendwo gehe, host oder raid, ab und zu muss ich auch darauf achten. Darum muss ich so, wie soll ich sagen? Das kann auch ausarten, sagen wir es so. Apropos. Wer hostet ihr gern? Allgemein, nicht jetzt ein Name, sondern wenn ihr jemanden wollt hosten, wie macht ihr das? Wie geht ihr vor? Nein. Ich schaue, wer online ist von den Leuten, die ich folge. Und eigentlich in letzter Zeit, also es hat ja eh so ein bisschen gewechselt, ich habe ja angefangen mit Hochdeutsch streamen und bin jetzt fast nur noch Schweizerdeutsch unterwegs. Good Wo job. sind eigentlich fast immer Schweizer Leute. Aber auch nicht immer. Jetzt diese Woche haben wir gerade, es war sehr herzig, ein Deutscher gehostet und er ist einfach hat noch nicht seine 50 Follower gehabt und hat so Freude gehabt, wirklich. Hast du ihn gekannt? Schon ein paar Mal zugeschaut. Das ist ein PUBG-Spieler, der auch in der X-Pulse-Liga spielt und von dort her einfach den Namen kennt. Ja, und schon ein paar Mal zugeschaut und auch mit ihm geschrieben, halt im Chat. Und es sind immer nur so zwei, drei Leute dort gewesen. Und dann sind wir gekommen mit 25 Leuten und es sind auch viele noch lang geblieben und haben gefollowt und wirklich, es ist abgegangen. Donated und ja. Ja, war wirklich herzig gewesen. Hat so Freude gehabt. Ich habe gerne die Kleinen, die wirklich noch so ein bisschen kannst unterstützen damit. Und die Freude haben. Ja. Bevor ich weiterrede. Mir geht es genau gleich. Ich bin ja eh die, die ein bisschen netzwerkt und schaut, wer rum ist in der Schweizer Szene. Wo die Leute lustigerweise auch immer mehr fragen: „Du, Joya, sag mir dann an, wer soll ich hosten?“ Also ja, und ich schaue auch immer darauf, dass ich Kleine kann hosten kann, die, die eben so zwei, drei Leute haben, wo ich weiss, dass die Leute sie noch nicht kennen. Weißt, ich möchte die Schweizer Szene so untereinander vernetzen, dass sie sich gegenseitig lernen kennen. Und ich glaube, das ist mir teilweise schon gelungen. Ich will jetzt ein Beispiel, weil ich weiss nicht, ob er da ist, der Herbury. Der hat vorher niemand kennt, oder fast niemand. Rahel, glaube ich, aber sonst niemand. Und durch das, dass ich irgendwann mal gehostet habe und ihn, glaub, du hast ihn, glaube ich, mal gehostet, Rocca, und ich gesagt hast, so, ich weiß nicht mehr genau. Ich habe so viel, ich habe keine Ahnung mehr. Bekannt worden. Es sind für mich nur noch Zahlen. Ja, es sind so viele keine Ahnung. Mittlerweile. Aber das ist das, was ich auch probiere. Die Kleinen, die ein bisschen wenig Leute haben, dass die so ein bisschen, ja, bekannt werden. Ich sehe es auch so, wie das ist Stand grundsätzlich schon Schweizer. Wenn nicht, dann halt jemand anderes. In letzter Zeit habe ich einfach nicht mehr so Bock drauf. Und meistens wollte ich auch, darum frage ich ja immer, wie du gesagt hast, einfach im Chat: „Hey, kennt jemand jemanden, den ich nicht kenne? Oder noch nicht gesehen habe oder so ein Scheiß?“ Ist sich passiert, schau, warum hostet ihr wirklich? Hostet ihr, weil ihr, wie soll ich sagen, weil ihr es einfach gern macht, gehe ich jetzt davon aus, oder? Ihr wollt gerne helfen. Wollt ihr auch etwas davon? Schon nicht gehostet, wo ich gefunden habe, die Leute, die online Aber, sind, nein, habe ich keinen Bock auf die Leute. Ja, genau. Die, die nicht Kein online Problem. sind? Ich tue nur die hosten, die ich will. Also. Ja, aber, Ja, wenn du schaust, es ist niemand online, wo du denkst, ja, Meine der wird Frage jetzt ist, hosten. was erwartet ihr denn zurück? Erwarten ist das falsche Wort. Ich erwarte eigentlich nichts. Ich finde es schön, wenn die Leute Freude haben daran. Aber erwarten? Aber zum Beispiel, damit ihr versteht, was ich meine, ist es Danke viel verlangt? Also das ist für mich eine Grunderwartung, ja. Dass sich wenigstens jemand bedankt, der der Host ist. Aber genau so Er muss ist nicht darum die frage ich. Freudenschrei ausbrechen oder so, aber so ein Merci erwarte ich. Und wenn er es nicht macht, dann wird er bei mir auf der Blacklist stehen und dann wird nicht mehr Und genau das meine ich eben mit, Ja, gut, was das stimmt. erwartet er? Verstehst du? Ja, Das wenigstens meine ein ich. Danke. Ja. Ist es zu viel verlangt? Weil es ist mir schon ein paar Mal jetzt passiert und Joya, du weißt ja Bescheid, wie viele Leute ich schon gehostet habe, wo einfach gar nichts gekommen ist. Der Punkt ist der gleichzeitig, soll jetzt motzen, soll jetzt sagen, hat nichts gesagt. Ich meine, ich bin selber ab und zu so ein Arsch und check nicht einmal, was passiert. Und die Leute denken, ich schätze es nicht. Aber weißt du, aus Dummheit oder aus nicht aufpassen passiert es. Gleichzeitig aber muss ich das schon sagen, wenn man es merkt und sieht, dass einfach nichts kommt, ist schon scheiße. Weißt du, wo bei Stream-Host ist der Rock. Alle mit den Dickpics und Dick ab 30 posten. Nein, das meine ich aber mit was erwartet. Ist euch das schon passiert? Dass aber nichts kommt? Oder wo ihr denkt, Scheiße, der hat jetzt nicht selber. Weil mir ist das viel passiert. Sag ehrlich. Eigentlich nicht, nein. Würde ich jetzt auch Eben. behaupten. Ja, vielleicht ein, zweimal. Kann schon sein, dass ich ja gemerkt habe, du, dem ist es eigentlich arsch egal, ob ich Aber jetzt den gell. Gepostet habe oder nicht. Aber nicht irgendwie auf die krasse Art, weißt du so. Aber bei mir ist es, glaube ich, einmal gegeben, wo er es einfach wirklich nicht gemerkt hat. Wie Aber meinst sich du? dafür nachher Aha, mega, so. weißt, einfach nicht mitbekommen hat. Und Ja, aber das ist sich aber, dann irgendwie 2 Tage später doch noch mega bedankt hat, weil er es dann noch gemerkt hat und es ist völlig okay gewesen. Eben, es kann ja Das meine ich ja, weißt du, es kann ja Ich weiss, passieren. glaub, sogar Das passiert noch mir auch. Das ist, aber weißt du, trotzdem ist ja dann nachher noch. Zuerst mir hat Messi gesagt und gesagt, ich bin es nicht gewesen. Ah. Weißt du es nicht, aber wenn einer Schokolade hat, ja, jeder freut. Ah, wäre ich nicht so sicher, Schokolade. Andy Bulvis, nein. Nee, aber es geht einfach. Oh fuck. Es geht einfach darum, aber. Genau. Ich habe es genug oft erlebt, wo ich einfach denke, entweder erwarte ich zu viel, aber dann denke ich, eigentlich wäre ja Danke okay, aber nicht einmal, wenn das nicht einmal kommt, dann denke ich auch, fuck you, es gibt genug viele Leute, die eigentlich nur darauf warten. Gleichzeitig habe ich aber ab und zu keine Lust mehr, weil ich will die unterstützen oder Hosts, die auch Bock haben. So. Weißt du, wenn ich jetzt jemand sehe, der frisch ist, weiß ich nicht einmal. Vielleicht hört er ja morgen auf. Oder? Du musst dir vorstellen, du tust deine Zuschauer jemandem weitergeben. Deine Zuschauer gehen davon aus, dass du weißt, was abgeht, dass sie Entertainment bekommen. Und wenn das nicht um ist, bist du der Idiot, nicht er. Weil er hört einfach auf und ist weg. Und irgendwann bist du nicht mehr legit, wenn du einfach nonstop Leute hostest. Versteht ihr? Wenn jetzt Ja, eine aber Idee, die jedes. Leute, die ich hoste, die schaue ich ja vorher in der Regel schon. Und weiss, was Ich dort auch. läuft in dem Gut. Stream, in dem Das ist jetzt Channel. aber bei mir nicht Host immer der kann noch Fall. nie jemand gehostet, den ich gar nicht gekannt habe. Ja, Also- jeder, den ich gehostet habe, bin ich schon mal selber drin gewesen. Wie meinst du, selber drin gewesen? Selber schauen gewesen. Oh, Rocca. Ich heisse nicht Rocca. Wo Die Hälfte ist schon lange vergessen, was sie gesagt haben. Nein, ich werde einfach pissed. Und es ist nicht, weil ich etwas erwarte, sondern einfach, ich finde das selbstverständlich. Egal ob gross oder klein übrigens. Man muss bei allen sagen, hey, look, ich hoste jetzt einmal die Noobs oder irgendjemand anderes, der ein bisschen grösser ist. Man darf nicht sagen, ure genug viele Viewer tut es nicht. Versteht ihr? Das müsst ihr auch daran denken. Finde ich. Oder? Klar, bei mir ist es einfach anders. Es ist einfach anderes witziger, wenn Ziel jemand hinter dem weniger Host hat. im Moment noch. Es ist einfach witzig, wenn jemand weniger hat und nachher ihm gerade mal so einen 20er reinkickst. Das ist aber richtig lustig. Für die, die es wissen, wo wir damals da ein bisschen sind, go Daddy raiden. Das ist einfach das Lustigste gewesen, ey. Die Leute gehen voll ab dann. Das ist ein geiles Feeling, wo nachher von den Leuten so als Sixor ist das Feedback Geilste zurück. gewesen. Ja, der Gell, Sixor ich zum würde Beispiel. sagen, Sixor ist so Und das Ding gewesen, hey. Und seitdem ich es gemacht habe, und ich habe es zwar nicht mehr, schon lange nicht mehr vom Sixor gehört, aber ich habe es jetzt hure gut mit ihm. Oder? Seitdem ich das gemacht habe, hat Sixor Leute entdeckt und kennt jetzt viele und bla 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 und ich. Lots of and stuff, let us speak. Okay. Weißt du, es ist jemand Cooles entdeckt, aber gleichzeitig habe ich das auch schon gemacht, wo ich von den Leuten nie mehr etwas gehört habe. Weißt du, einfach menschlich. Ich sehe es halt hure persönlich. Für mich ist Twitch nicht einfach Twitch. Es ist wie so, wenn du dich in Real Life triffst, oder? Und dann hast du es gut mit ihm und dann hörst du einfach nichts mehr. Oder einfach so, weg. Sehe ich das falsch oder seht ihr es anders oder was auch immer? Ja, ihr zwei da. Ja, ich bin überlegen. Weil ich kann Nein, nicht so- einfach, wenn ich jemanden kennenlerne, ist es für mich nicht einfach jemand aus Internet, sondern ich tu meistens mit den Leuten habe ich mehr daraus. Definieren, was heisst kennenlernen. Wenn ich irgendwie 20, 30 Leute einfach so kenne und das ist für mich nicht, du hast zwar irgendwie, du kennst sie, aber es ist nicht irgendwie etwas, was näher ist. Da braucht es viel mehr. Also wenn ich irgendwie jemanden lernen kenne über Twitch, dann ist das nicht irgendwie Best Friends und was weiß ich und so. Also das muss schon relativieren. Jetzt zum Beispiel mit Naridi, wir verstehen uns ja super gut, aber wir sind ja da irgendwie Best Friends und teilen uns, weiss nicht was alles und so. Also, aber wir haben es gut Als zusammen. Gläserstrike ist recht. Das oben. Egal 33 Das ist oder so 300 witzig. Leute, man sollte sich eigentlich schon über jeden freuen. Darum wollte ich mich über keinen freuen, dann muss ich mich nie freuen. Easy. Wow. Nein, aber er hat schon recht. Ich meine, es kommen neue Leute dazu und ja. Jetzt gehen wir gleich ein bisschen auf den Chat ein. Jetzt geht's ab. Es geht eigentlich, was? Es geht halt. Einfach viele Streamer, die es mehr als Business anschauen als sonst. Ja, aber eben genau, das ist das andere. Und das kann ich aber nicht wirklich. Wenn es mit jemandem gut hat, dann habe ich es mit der Person gut und fertig. Ist mir egal, was für Zahlen da rumgehen. Das Amen-Mode. Ich bin einfach pissed, wenn nicht einmal nichts kommt, weißt. Ich weiß nicht mehr, mit wem ich das letzte Mal darüber geredet habe, es vergessen. Aber es ist einfach grusig, keine Ahnung. Hey. Das Danke ist nicht schwierig und bla bla Ja, bla. Aber das ist ja, Es gibt das Leute, hat ja nichts mit Twitch an für sich zu tun. Das ist echt Ich glaube, es ist ein Schweizer Generell. Ding. Das ist ein Schweizer Ding. Ich kann jetzt aber gerade darauf kommen. Ich glaube aber nicht, es ist allgemein so. Ich glaube eher, es ist ein Schweizer Ding. Weil ihr wisst genauso gut wie ich, dass es einfach nicht jedem gönnt. Das ist definitiv klar. Oder? Das ist nicht nur ein Schweizer Ding. Das ist Ich glaub unter schon. den Deutschen wird's das so Ich glaub, haben, das unter gibt's Österreichern wird's überall. das so haben, überall. Das ist Aber aber die ne- grossen Streamer, die ja teilweise gegenseitig sich die Viewer neiden und Beef haben und so. Aber was klar ist, bei Schweizer finde ich, wir sind natürlich sehr grosse Jammer auf hohem Niveau. Das ist klar. Und das ist natürlich der Neid, der Futterneid ist schon etwas, was wir haben. Uns geht es einfach zu gut und wir haben sonst keine anderen Probleme mehr, also müssen wir halt etwas suchen, wo wir können, ja, Muss Venti anlassen, die Leute. beneiden, der andere hat das Auto, das bessere Auto, das grössere Haus oder eben 20 Millionen mehr oder der Fallout mehr und so weiter. Das ist so ein bisschen Wenn du das Problem. voll Das ist eben etwas, das verstehe ich gar nicht. Also, weil mir ist das so gleich. Also weißt, ich streame, weil ich Spass daran habe. Und ob jetzt 5 Leute zuschauen oder 20 oder 30, ist mir einfach gleich. Und das, ich käme mir nie in den Sinn, zu schauen, wie viele Viewer haben andere, wie viele Follower haben andere. Es ist mir einfach gleich. Also, ich Das ist wenn aber ich die andere Frage. mega- Wie gleich ist der Streamen? Nein, Riedeli. Nein, nicht streamen. Streamen tue ich ja gern. Aber ich streame, weil ich gerne streame. Aber Weil ich es gerne mache. Und nicht, weil ich. Es ist nie mein Ziel, so und so viele Viewers zu haben oder Follower oder weiß nicht was. Ich hätte schon nie gedacht, dass ich 100 Follower irgendwann mal habe. Jetzt sind es 350 fast. Also, das ist eh schon viel mehr, als ich je gedacht habe. Und ich freue mich über jeden, der dazukommt, aber es ist nicht mein Ziel, so viel wie möglich zu haben. Sondern? Einfach Spass zu haben mit denen, die da sind. Ab wann hast du keinen Spass mehr? Ich habe bis jetzt eigentlich immer Spass gehabt. Also ich habe auch Spass gehabt, wo 5 Leute zugeschaut haben. Wenn du mit diesen 5 Leuten Spass hast, ist ja das auch okay. Aber schau jetzt. Es ist endlich nicht mehr, du hast das Scherz gesagt. Also mich schießt es schon an, wenn ich streame und der Chat nicht läuft, packt es mich eigentlich. Geht davon aus, es ist ein Scherz. Aber ein Stückchen Wahrheit steckt auch dahinter. Wenn der Chat nicht rum ist, oder nicht, sage ich jetzt mal, umso aktiver der Chat, umso mehr Spass macht es auch am Schluss. Gut, Das ist klar, ich du glaub, hast ja. Spass, so viel du Spass hast. Aber wenn du jetzt noch zusätzlich noch einen aktiven Chat hast, macht es einfach nur mehr Spass. Und macht es viel einfacher und du merkst schon, du kommst etwas zurück über als Streamer. Du merkst, oh, schau, die Leute haben Spass, die Ah, du meinst es schreiben, ernst, okay. die haben Freude Aber ja, und so. dann sind wir gleicher Klar. Meinung. Sind wir ehrlich, Solo-Streamer, wenn der Chat nicht läuft, excuse, wenn ich nicht weiterrede, Luca. Ein Solo-Stream, der keinen Stream-Chat hat, der nicht läuft, dann bist du echt der Alleinunterhalter und das ist natürlich anstrengender. Es ist viel anstrengender, so zu streamen, wenn du kannst mit dem Chat agieren, interagieren, etwas machen. Logisch. Das ist so. Auch wenn es nur Trollen ist, wieder fest, genau. So, einfach, keine Ahnung. Mit wem redet der Wildcat? Es läuft. Also vorher hat er gesagt, nein, Ridi, Ja, ich bin den ganzen Tag am Beobachten, aber ich weiß nicht, mit wem. Also nein, Ridi, du hast einen neuen Fan. Was hat er gesagt? Das nimmt nicht. Ist es ein Bot? Strike. Nein, ist kein Bot. Ja, aber Bots fängt schon an, followen übrigens. Hey, passt auf. Irgendwoher kommen die und dann einfach Follower random. Gut, das hat glaube ich jeder. Fuck it! Jeder Easy hat Zahl irgendwie nachher. einen Follower. Ah, ja. Pff, Minimum 50 bis 100 kannst du bei mir abziehen. Schmeckt, was? Schmeckt brutal, dann alle Aussagen hängen null zusammen. Aber darum meine ich ja, mit wem redet der? Ist der im falschen Chat? Ja, das definitiv. Bei dir im Chat ist eh immer falsch. Also, das ist aber jetzt Wow. Thanks. Hey, no problem, Wildcat. Hey, cool. Fuck. Okay. Hey, look, deine Anni ist da. Jetzt ist sie richtig da. Aber ist immer noch meine, gell? Meins, Hallo, Anni. ja, meins. Hey, Nico, Hallo. merci vielmals. Sagt Nico, merci für den Sub. Nico, merci für den Merci Sub. für den Sub. Der ist nicht sogar Ladies sagen es für mich. Danke, Fearzone, merci für den Ah ja, Sub. der Fearzone, danke für Fearzone den auch noch. Sub. Der schießt mir eigentlich. Ich lasse sie das machen. Aber merci. Hello, my friend. Ah, es ist du redet jetzt. Gut. Dann den mal ein bisschen trollen. Bitte, danke, danke, danke. Ich bin schon wieder aus der Reihe gekommen, Alter. Wolltest du noch etwas sagen zu dem Mod-Ding, Joya? Und ist sie jetzt offiziell ein Ride-Mod oder nicht? Haben Wenn wir sie immer das will, darf sie das sehr gern. Ja, warte schnell. Nein, sie hat den Schässel, also mit dem Schässel, was sie zu tun haben, also Wow. Oh, merci. Ah, Hampi als Schocke, merci. Ladies, ihr wisst, was machen. Nein. Zu den Mods muss ich mehr eigentlich nicht sagen. Bei der Schweizer Szene ist der Aufwand nicht wirklich gross. Ausser eben so bei den Noobs und beim Rocca, der ein bisschen nervt, aber das ist nicht. Ah, du hast bei mir nicht viel zu tun, ey. Chill. Eben, sagen sie ja. Zwei Hübsche und Rocca. Jetzt mir nur ein. Weißt du noch? Alter, warum immer so viel Text-Strike? Wenn ich uns Stream plötzlich hunderte Bot-Viewer hatten und alle nur Scheiße haben. Eins muss ich Stimmt, sagen, in Strike, letzter das weiss ich Zeit noch. bin ich ein bisschen bei den schauen. Viele haben jetzt momentan ein bisschen Bots drin. Es gibt Bots. Es gibt auch Viewer-Bots bei anderen Ich sehe jetzt hier spontan gerade drei in meiner Liste, wo ich weiß, dass es Bots sind. Aber ich bin letztes Mal ein bisschen rumschauen und die einen haben wirklich Minimum etwa 10 Bots bei sich. Und jetzt dann niemand rausgehalten, weil eben, so Bots kann jeder bekommen. Oder ich könnte es jetzt einfach an den Joy und Neridi schicken. Und sie können nichts dagegen machen. Schon hat gemeint, Twitch hat jetzt im Griff bekommen. Nein, Bot-Viewer, hundertprozentige Bot-Viewer. 100 Pro. Gewisse Leute haben das und Gut, es gibt ein paar Bots, da kannst du Strange. in den Channel rein und sagen, gang raus. Ja, aber ist das mein Job? Cock Whistle zum Beispiel, da kannst du ihm sagen, gang raus. Ja, wenn du die Bots draussen willst haben, Scheiße, weil ich bin sie so stören faul, und ich habe stressen. nie Cam Also. gewechselt. Schau da, eigentlich sehen sie ja noch gross. Scheiße. Professional. Ja, ich habe es auch gesehen, unsynchron, ich weiß nicht. Test, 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 Test. Das hätte schon gut passen. Commander Roth ist zum Beispiel einer der bekanntesten. Aber der ist so bekannt, der lasse nicht drin. Ja, aber das sind ja die, die hast du auch, die sind ja immer irgendwie im Channel und da weißt du, dass es Bots sind und die sind halt Danke, zwei, Susanne. drei. Aber jeder ich mache mir die Mühe nicht Also, die einmal. sind ja weißt du? überall, genau. Ja, ich wollte mir nicht die Mühe machen, aber bei gewissen Leuten ist einfach eine ganze Liste um, wo locker 10 Leute um sind. Ich kann eigentlich noch wollen sagen, dass wir da vielleicht könnten mal reden. Wir haben bis jetzt noch nie Viewerbots bekommen, zum Glück, aber Thanks Follower gebottet worden von 20. Schau, Digga, du bist einer davon. Ihr müsst euch mal achten. Ohne Witz. Und es ist jetzt nicht hier eine Anfickerei, hä? Versteh mich nicht falsch. Ich bekommt wirklich jeder. Aber die Leute wollen sich Ja, mal ein absolut. bisschen achten. Ich glaube, drei Leute, musst- die sind fix fast immer drin. Die kannst du jetzt schauen, dort sind Ja. Aber ich rede von 5 bis 10. Nein, das sind bei anderen, das weiss ich auch. Das Aber- ist so sehr auffällig, immer Genau, so von das meine ich. 10 Viewer plötzlich auf 20 und dann geht es wieder auf 10 und wieder auf 20 und dann kannst du mir noch lang Das ist erzählen. schon alles strange. Das Problem ist halt, du kannst nicht wirklich sagen, weißt, ob es ernsthaft so gemacht ist oder nicht, weißt. Ja, ob es Leute machen oder Viewers macht. Das Aber kann ja auch irgendjemand- irgendjemand machen. Es kann irgendjemand dir einen Viewerbot reinhauen. Aber genau das Genau. meine ich. Das ist ja der Scheiß. Ich könnte es jetzt machen und sagen, ach, Joy ist gewesen, fuck. Aber wir wissen ja sicher, dass innerhalb von Schweizer Szene wird sein, dass ein Schweizer ist, was trifft. Seien wir ehrlich, irgendein Wildfremder wird nicht irgendwie sagen, oh, da ist der Rocca, komm, ich kann an dem 50 Viewerbots rein und zahlt noch 50. Macht er sicher nicht. Also, nur so Ja, einfach das das muss noch als Schlussaussage. Ist so ein fetter Stream-Delay? Ich habe doch schon lange über das geredet. Ich habe bei dir auch schon Bots gesehen. Weil du gerade erwähnt hast vorher, weißt du? Das müssen sein, Leute, die es kennen. Ja, da bin ich sicher. 100 Pro. 100 Pro. Die Statistik machen wieder noch Streamer selber noch. Oder ja, das sind die Leute, die die Webseite finden. Ah, das ist nachher das andere, ja, das stimmt. Aber ich rede nicht von denen. Also, Mod-Arbeit lassen wir. Joya wird kein Mod sein bei den Rede, haben wir jetzt erklärt. Wie böse Rede, hey. Wieso böse? Mach sie doch zum Mod. Weiß auch nicht warum, Nein, das aber. passt, das passt super. Schau, hast du gehört? Perfekt. Das passt super. Innerlich ist sie am Sterben, Neridi. Fuck you, Rocca. Naridi und ich sind Love. Ja. Okay, ich mache auch, damit ich dazu gehöre. So, Ja. Wir haben nur wir wählen. Ja, die wollen wir nicht. Gang weg. Loset, dass heute nicht so lange geht, jetzt muss ich wahrscheinlich. Wir haben, Joy und Arida, wir haben gerade mal drei Sachen durchgenommen. Von acht. Okay? Aber. Scheiß auf Chat, schieß mir jetzt an mit diesen Reden. Es gibt ja immer die drei random Fragen und die machen wir jetzt. Okay? Denn ich muss, sollte, will, in 10 Minuten Er hat echt keinen Bock auf uns, beenden. Wir müssen es ganz klar aussprechen. Nein, Die anderen haben Leute. viel länger Hey, gemacht mit das erste Mal habe ich. Bock. Apropos TT Streamer. Wenn ihr jetzt Titten zeigen, wie ihr es vorher gesagt habt, oder später? Weil das gibt nachher easy View. Ich wollte nur zeigen, was ich anhabe. Haha. Oh, das hast mir jetzt Angst gemacht. Oh Gott. Sie hat einfach T-Shirt auf, ey. Jetzt sieht sie sich jetzt aus, du hast wählen und sie hat nur darauf gewartet, bis du endlich mal sagst, Joya, zieh dich Ja, aber das aus. hat jetzt vorher ja auch Mein gemacht. Gott. Ich habe es ja gesehen, aber jetzt habe ich mich gerade echt erschrocken. Jetzt, ja, wow! Genau, ich bin ja der klassische Titten-Streamer, Stopp! das weisst Ich will du. nur Boys. Ich will keine Tittis. Darum habe ich Du Angst nur gehabt, Leute. oben ohne streamen. Ich auch. Schau mal so Nein, viel. die sind voll Ihr habt jetzt ein bisschen Pro-Tittis-Streamer. bitchig da und so, und dann habe ich easy Viewer, easy Money. Und jeder Sub bekommt Snapchat von diesen Ladies da oben. Und Dickpics gratis Er wird inklusiv. bankrott gehen. Nee, das glaube ich nicht. Scheiß auf Titty Stream. Hä? Oder wenn du noch etwas sagen, apropos das. Was soll ich dazu sagen? Was haltet Ja. ihr davon? Wenn einer wirklich übertrieben ist. Wir reden das wirklich von denen, die übertrieben sind. Ich finde schon immer die eben nicht übertrieben sind, so hure heimlich facey Bitches, die das Gefühl haben, ich mache es nicht, und dann machen sie es trotzdem. Die finde ich fast schlimm, wenn die offensichtlich, wo jeder, ja, wo klar ist, dass sie es wegen dem machen. Und die, dort geht man nicht Schwänzwedeln, aber da die eben nebenbei noch schnell heute, ja, die finde ich viel schlimmer. Ja, wir Das haben sind doch so gesagt, wir die- reden nicht über Biggie. Okay, also jetzt. Ja, der Biggie lassen wir lassen. Biggie Nenn es ist einfach beim klar. Namen und sag einfach Biggie und die Sache ist erledigt. Wie könnte man das regeln? Was meint ihr? Rede, von dir will ich auch meinen. Wie willst du das regeln? Aber das ist Du kannst jetzt. ja nicht alles kontrollieren. Aber findest du nicht, dass man das müsste kontrollieren? Mal, natürlich. Aber wie willst du das regeln? Du hast junge Boys, oder? Ja. So, stell dir vor, die sehen das. Es landet bei jemandem, wo es wirklich übertrieben das macht. Wie findest du es? Ich meine, es ist Twitch, sie dürften theoretisch. Und sehen das. Und dann kommen sie in dem Alter, wo es dann eh nur um Palmenschütteln geht und dann ist Twitch easy. Ja. Ich glaube, das ist aber alles easy heutzutage im Internet. Und Das stimmt. Das stimmt. das ist jetzt Twitch jetzt nicht gerade das Schlimmste, was Das sie ist könnten Twitch, finden ja. im Internet. Also, Harmlos. Aber ich sage jetzt mal, jetzt schaut er, sieht das und sagt, jetzt klaue ich die Kreditkarte von der Mama. Let's go, ich will Snapchat. Oder? Ich meine, Kann so passiert es ja oft, Ja, jetzt kommen sie. oder? Dasselbe ist wie immer der eigene Konto. Okay, red aus Erfahrung, er wird halt immer. Ja, natürlich. Also ich meine, Aber ja. ja, aber ich glaube, das sind so Probleme, die hast du auch, wenn es Twitch nicht gibt, als Eltern. Das hat jetzt wie nichts mit dem zu tun. Aber Twitch kannst du doch eher Ich will es nicht lernen, anraten, dass sie irgendwann mal meine Kreditkarte klauen und so etwas damit machen. Das wird passieren, glaube ich. Ich bin ja jung. Ja, es ist Und der schwierig. Typ- Ich habe es sehr gut geschwitzt mit Gold und Zeug. Okay. Das hättest du gerade nicht, Jenny. Du schon Minuten. Du hast noch Minuten, verdammt. Ja, sollst Nein, mach nur, nein, mach nur. Was meinst du, Joy? Ja, du kannst es eh nicht unterbringen. Entweder machen sie es auf Twitch, dann machen sie es auf YouTube, auf Facebook und gibt es halt, das ist gleich, sind wir ehrlich, Prostitution, das ist ja eine Art von Prostitution, die wird es immer geben, es wird immer Leute geben, solange die Nachfrage vorhanden ist, wird es es immer geben, egal auf welcher Plattform. Also leben wir damit und Natürlich ist es okay, aber ich finde es aber nicht harmlos. Weil Porno ist Porno und Twitch ist Twitch. Und wir reden hier gerade von Twitch und Porno und vergleichen es 1:1. Verstehst du? Nein, Porno ist es ja definitiv nicht. Ja, aber ich habe es ja letztes Mal schon erklärt, das ist für die Frauen so eine easy Option, Geld zu machen, ohne dass sie sich müssen, Pornodarstellerin nennen oder so ein Scheiß. Klar. Aber Oder? solange es so dumme Männer gibt, excuse, dass ich jetzt da Männerwelt verurteile, aber sie sind ja schon effektiv so, sind Männer, Fuck die einfach so dämlich sind und die Frauen bezahlen und dass sie reich werden und weiterhin machen, wird es das immer wieder geben. Da verstehe ich die Männerwelt halt nicht. Aber Wir wieder back. Ja, ich bin da. Drei random Fragen. Scheiß auf Titty-Streamer. Die gibt es also immer. Wir können immer noch Palmen schütteln. Eins. Genau. Drei random Fragen. Muss ich sich erklären oder muss ich es am Chat erklären? Ich tue immer wieder drei random Fragen stellen und jeder muss sie beantworten. So ehrlich wie möglich. Wollt ihr eigentlich noch etwas sagen, bevor ich zu dem gehe? Weil das ist nachher der Schlusspart. Hassen ihr jemanden? Lieben ihr jemanden? Ich weiß nicht. Okay. Nicht? Wow! Wow! Hey, so! Ja. Das ist mega laut. Übrigens der neueste Star hier. Drei random Fragen. Wer will anfangen? Du hast mir die Frage gestellt, dann können wir nicht Nein, wer will anfangen? Du fängst an. Nein. Ich bin hier der Mal, Chef, kannst du ich mal entscheide, anfangen. was läuft. Ich Okay. bin der Chef hier, Rocco. Nein. Joya ist die Chefin von allen. Schlussendlich bin ich ein Mann, also fange auch ich an. Nein, nicht fange ich an, Genau, sondern du ich fängst an. entscheide. Sorry. Vibe, okay? Der Scherz, Leute, hört auf mich reporten. Okay. Was ist das beste Kompliment, das jemand kriegen kann? Jemand? Jemand, ja. Ich habe mich auch gefragt, soll ich es ändern oder soll ich es gleich so lassen? Ja. Was ist das beste Kompliment, das jemand kriegen kann? Ja, natürlich, Anni. Ein Mann. Okay, ich glaube, Joya ist bereit. Schau, sie schießt es gerade raus. Darf ich? Ja, jetzt bist du auf dem grossen Bildschirm. Kinoleinwand. Let's go. Für mich würde ich sagen, dass er sich selber ist. Punkt. Wenn jemand den Kompliment macht. Genau, dass er sich selber ist. Dass er sich nicht verstellt und nicht nichts spielt und einfach sich selber kann sein und sich nicht muss verstecken. Und wenn, So. heisst das auch, dass wenn du das bekommst, wäre es gut. Gut, bei mir ist es sehr klar. Niemand wird so wollen. Aber ich habe aber auch in die Richtung überlegt. Weil, was ist das Beste? Weißt du, du kannst ja nicht sagen, ja, du bist cool. Ist das wirklich das Beste? Nein. Eher, wenn jemand merkt, wer du bist, also so habe ich es gedacht. Wenn jemand merkt, wer du bist und dann dir ein Kompliment darüber macht. So, aber Ja, weißt du, so dieses gemeint, ja. wirkliche Ich. Und sagt, genau, neue. Dass es Neue, dich so ja, akzeptiert, wie du wirklich bist und du dich nicht musst verstellen musst, so in dem Sinne. Ja. Genau. Na, Riedli? Ja, genau. Nächste Frage! Nein, es ist ja so. Also, Wüsstest du du etwas könntest jetzt anderes? jenste Eigenschaften aufzählen, aber es ist ja eigentlich Aber der gell. Mensch als Ganzes, der so ist, wie er ist. Und Das wenn dir ist- jemand sagt, dass du so gut bist, wie du bist, oder? Weißt du, was ich meine? Mhm. Dann ist das ja eigentlich das grösste Kompliment, das du kannst bekommen. Was ist das Beste, was ihr bekommen habt? Ich wüsste es jetzt spontan nicht. Ich wüsste dir. Genau das haben wir, das Kompliment habe ich schon bekommen. Ja. Von dir noch nicht, aber Ist er von anderen. besoffen gewesen? Wow. Rede? Ja, ich habe das auch schon so bekommen. Schon? Mhm. Ja. Und ich Ein muss bei schlechter einem Video sagen, ich gebe ihr so das Kompliment. Ich finde es so toll, so wie sie ist. Ey, nicht die Schleime hier, chill jetzt. Hä? Nein, ist ernst gemeint. Danke vielmals. Nein, Video ist Love. Ja, wirklich. Joyridi hat vorhin der System da geschrieben, das finde ich cool. Joyridi. Zwei Idee. Joyridi. Jetzt atmen, hey. Jetzt wird's kitschig. Joyridi! Nächste Frage. Was machen die Menschen immer wieder? Du verstehst es aber nicht. Was machen sie immer wieder und du einfach nicht checkst, warum? Du kannst mal zuerst, Rocco. Scheiß bauen. Simpel. Wiederholte Scheiß bauen. Scheiß bauen, oh nein. Einen Monat später genau das Gleiche wieder und sie checken es nicht. Das check ich. Der gleiche Scheiß immer wieder. Spontan jetzt. Danke. Und jetzt könnt ihr mich auch nochmal in Heide finden. Spontan. Fehler machen, die man halt immer wieder macht. Was ist Scheißbau? Das ist die Frage. Oh, sorry, ich habe gespritzt. Nächstes Monat wieder. Wow. Keine Ahnung, spontan. Einfach Scheiß bauen, keine Ahnung. Es gibt so viele Leute, die einfach Gut, wir haben es jetzt gehört, Rocca. Nach 10-mal wiederholen haben wir es verstanden. Danke. Scheiß bauen. Immer wieder. Ich hol nie mehr Frauen da rein. Ja. Nein, scheiße. Oh, no, Nein, es ist so rede. schön mit Frauen. Das stimmt. Sag ich nicht nein. Nein, rede. Ja. Falsch sein. Also etwas anderes vorgehen, als man eigentlich wirklich will. Oder denkt. Ah, ja. Machen viel immer Das ist wieder. eigentlich fast besser. Das ist wirklich besser. So simpel. Shit. So simpel. Also du meinst einfach fake sein und. Ja, aber das ist jetzt, Etwas da anderes musst du jetzt vorgeben, als aufpassen. wirklich ist. Ja, aber das für viele Menschen ist das nicht ein Fehler. Jeder ist so, wie er ist, oder? Wenn jetzt einer wirklich immer Nein, so. wenn du absichtlich dich halt irgendwie anders gibst, als du weißt, dass Ah, es es du bist. ist es gut. Oder? Ja. Weißt du, wie ich meine? Okay, I see, das stimmt. Du meinst, ja, okay, natürlich ist das scheiße. Gut, macht Sinn. Das ist sogar besser als mein Gattin. Nicht schlecht, nicht schlecht. Es gibt nicht besser oder weniger gut. Rob. Doch, doch, bei mir schon. Es gibt nur verschiedene Meinungen. Gioia? Man kann es fast anknüpfen an Nairidis Antwort. Und zwar, Dann nicht so, als wären ihr Best Friends hey, und Nein, alles ist aber- gleich. Ich tue es noch ein bisschen ausbauen. Bei mir ist noch, die Leute durch das Falschsein verarschen. Dass du die Leute durch das, dass du etwas vorspielst, verarschst. Dass du auf, ja, sag, oh Rocca, du bist der Tollste, der Beste. Und hintendurch mache ich weiss nicht was für Intrigen über dich und so Zeug. Das ist absolut ein No-Go. Das kann ich nicht verstehen, dass die Leute das machen. Das ist Welcome to etwas life. Das ist ganz normal. Da können wahrscheinlich Aber die Leute im warum? Chat stundenlang erzählen. Das Warum und wieso, das ist die Frage. Ich habe das Gefühl, die Leute machen das, weil sie halt, alle haben immer andere Absichten. Und gewisse Leute haben einfach schnell gemerkt, hey, ich bin allein auf der Welt, ich kämpfe allein, also kämpfe ich auch Dreck. Andere wiederum sind so oft verarscht worden, dass sie es auch immer wieder machen, oder? Und würdet ihr es jemandem eine Chance geben? Heisst also, jemand hat euch verarscht, so wie ihr es jetzt gerade erklärt habt. Er sagt aber, hey, gib mir noch mal eine Chance. Würdet ihr? Wer auch immer. Was auch immer. Und immer auf die Schwere vom Verarschen drauf an. Ich sage jetzt Ich nicht. bin eigentlich der Mensch, der eigentlich immer Ja, gerne immer ich meine jetzt schon zweite etwas Chance gibt. Heftiges, wo schon hängen bleibt. Verstehst du? Wo euch trifft, wo ihr hässlich sind oder traurig sind, wo ihr denkt, mit dieser Person habe ich nie mehr zu tun. Die Person, Da bin ich konsequent geworden. Seit ich meine Erfahrungen gemacht habe, ja, ein paar Sachen erlebt in meinem Leben, muss ich sagen, nein. Und die Zeit ist mir es nicht mehr wert, dass ich mich mit Menschen abgebe, die einfach nicht gut tun. Das ist. Ja. Das habe ich aber genau gleich auch gehabt. Das Ding ist halt nicht wirklich ein direkt, sondern eher, wo ich einfach merke habe, dass sie mir nicht gut tun. Mich zurückheben. Ohne, dass sie es vielleicht merken. Und das ist eben der andere Punkt. Weißt, vielleicht machen sie es ja nicht mal böswillig oder so. Aber es gibt schon Leute, die das böswillig machen, die dich bewusst wollen, runter stoppen. Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht. Ja, aber ausbremsen. Die Energie ausziehen und so weiter. Das ist nicht gut. Darum ist es halt gut, die Leute zu finden, die das gleiche Ziel haben wie ich. Darum habe ich zum Beispiel vorher gefragt, Neridi, oder das könnte ich auch dich fragen, Jay, was ist euch ein Ziel, zum Beispiel jetzt auch beim Stream? Wenn ihr selber sagt, ihr macht einfach, weil es Fun macht, ist das ja nicht wirklich ein Weißt du Ziel. zufällig, wie lange es 10 Minuten noch! Gegenfrage, muss man ein Ziel haben für das Streamen? Nein. Weißt du, wie lange es Nicht falsch. Junior von der besten Welt geht? Ja. Wahrscheinlich ein wichtigeres Thema. Noah, ja. Genau. Ja, und welche Zeit? Ich weiß es nicht. Dann, wenn es fertig ist, siehst du dann. Weil Coco will dann mit mir vielleicht Fortnite spielen. Vielleicht. Oh, Sie spielt dann eben gleich. Ich muss jetzt so schnell nur anrufen. Warum schreibst du mir nicht mehr? Ey, ich habe das vorher gerade geschrieben, Dex. Ich habe es schon gesehen, Dex. Und ja, hilft. Mal finde, das ist auch das Ziel der Fun sein. Ich finde, das Fun sein ist für mich selbstverständlich. Finde ich. Und ja, der Noah hat recht. Er ist Chef. Aber Lotta, Streamen ist eigentlich ein Hobby. Wie viel Hobby machst du? Hast du ein Ziel in deinem Hobby? Oder ist es einfach ein Hobby, weil du es gerne machst? Wenn ich ein Hobby habe, das ich gerne mache, dann habe ich im Kopf, weißt du, wie geil wäre das? Nein, das stimmt echt gar nicht. Ja. Ich hätte- Wie kann ich das Hobby mehr machen und vielleicht mehr daraus machen? So, bis es mir noch gefällt. Weißt du, was ich meine? Blödes Hobby. Ja, ich lese gerne. Ich lese immer wieder, jeden Tag. Und jetzt stell dir vor, du wirst bezahlt Kann fürs ich mehr Lesen. machen. Stell dir vor, du wirst jetzt bezahlt fürs Lesen. Ja, aber wollte ich das? Nein. Ich will einfach lesen. Aber willst du lieber Wir alle arbeiten und wir haben Ja, unseren aber Job und Ja, das ist verdienen mir schon klar. Geld Aber und du. jetzt stell dir vor, dein Ziel, also dein Ziel, aber du machst jetzt Geld mit dem Stream und das ist dein Job. Man muss aber Das ist auch. aber auch wieder Job, das ist wieder nicht mehr Hobby. Ja, Das ist aber so- Genau. Ja, natürlich. Dann ist es auch wieder- Offiziell, aber Vielleicht- trotzdem hast du sagst ja selber, ihr beide da oben sagt selber, ihr habt ja Fun dran. Also ist es ja nicht mehr wirklich ein Job für euch. Wenn es ein Job wird, ist die Frage, hast du dann noch Fun dran? Ja, eben, das habe ich Weil wenn jetzt das selber wirklich gesagt. soll deine Quelle sein, zum Fun ist für viele Leute deinen nicht. Unterhalt verdienen, dann musst du das ja wie bei einem anderen normalen Job auch sehr ernst nehmen. Du musst deine Zeit haben, wo du streamst. Du kannst nicht einfach so, wie wir es jetzt machen. Ja, heute habe ich Lust drauf, dann mache ich den Stream an, morgen habe ich gar keinen. Das kannst du nicht machen. Ja, das hat schon. Also, Genau. das sind schon Wechseln vielleicht plötzlich nicht verschiedene mehr. Sachen. Ja, genau, Dex. Das passiert ja vielen, dass es halt ab dem, wo es ein Job wird, und du gutes Geld damit machen, dass es einfach nicht mehr Fun macht, dass einfach alles weg. Und Bobby, du hast auch recht, aber das liegt daran, weil es gewisse Leute jetzt schon bereits das geschäftlich sehen. Oder? Ich glaube, die ganze Jetzt Fun schon. ist sicher nicht weg. Nein, aber es Es ist wird eine anders. Leidenschaft, die du hast. Das ist Trotzdem ein Job. würde ich dem eine Chance geben. Trotzdem würde ich nicht Nein sagen. Nein, ich glaube. Und das würde, Ich glaube weiss ich, nicht. niemand. Ich weiß Oder? es nicht, ehrlich gesagt. Weil ich habe meinen Job, den ich jetzt mache, habe ich auch sehr viel Spass. Okay, Die Frage ist, ja. das da hier wäre dann wieder etwas Eintöniges oder der Job, den ich jetzt habe. Mein Job ist viel abwechslungsreicher, als nur den ganzen Tag vor einer Cam hocken und streamen. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Aber Also, ich finde trotzdem, man sollte Ziel haben. Unbedingt. Finde ich. aber es muss ja nicht ein Streamziel sein. Nein, wir reden jetzt nicht auf dem Streamen. Ich rede jetzt nicht real life anderes Zeug. Ja, aber das Ziel kann ja einfach nur sein, dass du in jedem Stream, den du anlässt, einfach Spass hast. Das kann ja einfach schon das Und Ziel sein. das kann, musst du gar aber nicht gross das ist sogar ein weißt du? gutes Ziel. Das ist sogar ein gutes Ziel. Wenn du jedes Mal überlegst, ich will heute Fun haben, dann haben die Leute auch Fun. Oder? Ich meine, meine kurzen Samstagsstreams, die sind ja eigentlich so, dass ich einfach so lange mache, wie ich Spass habe. Und meistens wird es relativ lang, weil es einfach in dieser Situation Meistens Spass wird es macht. relativ lang, 15 Stunden später. Ey, Nein, es ist nur einmal 16 gewesen. Es ist nicht immer so lang. Nur 16 gewesen, nicht Einmal. 15, 16. Einmal, sonst ist es nicht Mein so. längster Stream war 9 Stunden gewesen. Bis heute leide ich noch drunter. Ich spüre jetzt noch die Müdigkeit. Ja, ich auch. Ja, etwa 5 Stunden ist maximal bei mir vielleicht. Ja, keine Ahnung. 2 bis 3, aber ey, 9 Stunden, das ist relativ am Anfang gewesen. Dort habe ich nonstop Need for Speed gespielt. Und ich bin, ja, wirklich, Bobby, ich bin kaputt gewesen. Nach 9 Stunden habe ich nicht mehr gewusst, was läuft, ey. Ja, natürlich kommt der Schocketiger mit 24er innen drin und all das Shit. Nein, das könnte ich nie. Ich kann Das einfach könnte nicht ich nicht. hocken. Wäre Ich kann tot. nicht 24 Stunden vor dem PC hocken. Das könnte ich einfach nicht. Ich müsste aufstehen, ich müsste etwas machen. Dann geht's. Dann schaffe ich 3 Tage von mir aus. Erledigt. Ja, ich spüre heute noch. Mein Herz, ey, ist am Arsch. Was kannst du, was kaum jemand kann? Das bist du. Mary. Pff. Was kann ich, was sonst kann ich? Kann nichts. Nichts speziell. Nicht Ich bin schlecht, einfach ey, nicht nur schlecht. Weißt du nicht? Nein, ich glaube nicht, dass ich Schlecht Autofahren in PUBG. Ja! Aber da gibt es ja mittlerweile doch auch den einen oder anderen, Singen, der du gleich kannst schlecht singen, kann. Eridi. Wo der Konkurrenz Hey, ich macht, kann ja. überhaupt nicht singen. Nein. Ich singe nur manchmal dummerweise mit im Stream, aber ich Sie kann hat es es eigentlich. so gesagt, das könnte sie hure gut, aber so, ich sag, Nein, wirklich nicht. Wirklich nicht. Wehe. Wenn du kannst Ganz singen ernst, und du ich sagst jetzt nicht nein, dann kann. haben wir ein Problem. Nein, ich kann nicht singen. Ich meine, es kann jeder singen, es tönt einfach nicht schön. Und es tönt bei mir auch nicht schön. Schön im Rock Es ist nur Ich habe einfach- das Gefühl, man kann singen. Ich habe oft Musik an, ich bin sehr ein Musikmensch und ich habe auch im Stream Musik an Ich und liebe singe Musik. manchmal mit. Ja. Dann geht's Es ist nur bei dir, Satsch, dass sie es zweideutig ausfasst. Sonst ist es Also nicht wenn ich bei den Ah, Eridi stimmt, bin, ist das kann ich alles sehr gut. zweideutig. Alles ist zweideutig bei den Eridi. Jedes Zwei Mal. Ridi haben sie mir auch schon gesagt letztes Jahr. Zwei Ridi, nice. Weil zweideutig. Zwei Das ist gut. Ridi. Zwei Ridi. Und das trifft so gut, ey. Das würde ich gerade unterschreiben. Ja, Namensänderung bei Twitch wird gemacht auf zwei Ridi. Und wie ist es bei der Joja? Joja hat nichts, was sie speziell kann, was andere nicht können. Weil grosse Fresse haben viele. Also, Wäre bei mir ähnlich. Ich würde auch maximal sagen, ich habe grosse Fresse und kann gut reden. Und ich kann vor 100 Fremden herstehen und die unterhalten. Aber das ist ja nicht das Beste, das können ja viele. Also. Ich meine, machst du jeden Das ist- Tag. Chat, falls ihr noch Fragen habt, dann jetzt Fragen, gell? Weil das ist jetzt die letzte Runde. Weil ich gesagt, eigentlich seit 10 Minuten weg sein eigentlich. Aber ich kann doch nicht Ladies hier allein lassen, ich bin Gentleman. Jetzt müssen wir noch. Oh, merci viel, Marokka. Du bist so toll Aber das und könnt ihr lieb. nachher privat machen. Wow. Du, wir machen noch ganz anderes privat, das musst du nur auch nicht wissen. Mit mir, oder was? Nein, sicher nicht. Ich würde schon gerne wissen. Ein Knockout und dann Daddy für sich allein. Ja, und ich genieße nichts. Also, Der Rocca ist ein WoW-Talent, steht im Chat. Ja, come on, Stimmt, er macht das so schlecht wie keine anderen. WoW. Come on, ey. Wir haben immer noch Ja, nicht jetzt kommt weiter Seda und gespielt, ey. Rocca. Kannst Nein, ich habe mit ihnen angefangen. Mit der Joya, Dex, Drave hast und gesehen. So. Und ich habe das nicht. Hey! Das ist nicht meine Welt, Mann. Keine Ahnung. Oder dieses Diablo-Zeug, wo du da die ganze Zeit spielst. Ja, die gut, das ganze ist- Zeit. Ja, gefühlt die ganze Zeit, okay. Ich check das nicht, das sind einfach nicht meine Games. Tut mir leid. Das sind einfach nicht. Das ist auch nicht mein Game. Aber gell, keine Ahnung. Gib mir eine Waffe in die Hand, let's go. Dann ist okay. Wenn ich die Waffe kann Es hat ja kontrollieren eine Waffe. und nicht so. Ich habe jetzt aktiviert, dass ich kann schießen kann. Also. Das ist einfach too much für mich. Das kann ich einfach nicht. Das ist not my world. Übrigens, bevor ich es vergesse. No, ich bin so ein Idiot. Warte schnell. Ah, schau da. Zeig dich noch einmal Übrigens, da. bevor ich Oh es mein vergesse, jetzt höre ich mich doppelt. Schau da. Das ist Neiridi. Ihr kennt sie eh alle. Wahrscheinlich ist eh niemand Neues da. Könnt ihr sagen, sie sind scheiße. Wer ist der Beste? Ich habe da den Link. Was kommt in nächster Zeit bei euch zwei? Das frage ich noch und dann machen wir fertig. Und etwas, wo ihr denkt, holy shit, das muss ich sagen. Weil das kann ich nur beim Daddy sagen und bei niemandem anders. Nein, nichts Spezielles. Streams, dann, wenn es Spaß macht. Ja. Ja. Würde euch PUBG nicht langweilig? Besonders du nicht. Ich drehe durch mit dem scheiß PUBG im Fall. Ich flippe komplett aus. Nein, jetzt kommt Also ja zum dann- Streamen. Zum Streamen. Zwischendurch auch so, aber ich kann es einfach nicht mehr streamen. Ich habe Nein, nein. gestern Es sind gestern auch wieder 11 Stunden gewesen, also nein. Es ist ja. Ich würde einfach. Mir ist einfach. I'm idiot, hey, fuck this. Ja, Joya? aber es kommt ja darauf an, was du machst. Bei mir ist einfach so random, so vielleicht einmal im Monat kommt so Du ein hast schon verdammt lang nicht mehr. Horrorspiel-Stream. Habe ich letzte Woche wieder gemacht, gehabt. Leider nicht so gute Games verrutscht. Ich bin immer dankbar, wenn mir Leute Games schicken von Horror-Games, dass ich da wieder eins kann streamen kann. Und ich kann ja, schreien wie ein kleines Mädchen. Okay. Nebi. Okay. Hast du jetzt gerade vorgemacht? Und du sollst nicht Weiss gar nicht, was ich aufs Handy gemacht schauen, Rocco. Das macht man nicht während dem Stream. Ist mir doch egal, ey. Okay, gibt's bei der Cecil ein Comeback von den Novo Boys? Ey, ne, keine Ahnung. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Wir sind ja offensichtlich nicht so erwünscht dort gewesen. Und nein, es ist alles cool. Ich weiß nicht Im einmal. Novo sind ihr nicht erwünscht gewesen. Ich weiß bis heute nicht, warum es eigentlich so abgegangen ist. Ihr wisst ja, was passiert ist. Wo ja ich Plex und so, aber es ist so übertrieben. Plus, es ist ja der Flutschi gewesen. Der Flutschi ist ein cooler Typ, ich habe es gut mit ihm. Also ich denke nicht einmal, dass er es böse gemeint hat. Was auch immer er gemacht hat. Aber mal schauen, nicht. Ich hatte schon Bock, einfach als Scheiß. Ungeschickt. Er hat das kommt. Cecil an sich regt mich auf. Just saying, ich sage sie öffentlich. Das hat Joey gesagt wegen Horror-Game. Einmal im Monat an. Oder? Ja, circa einmal im Monat, Anni, mache ich einen Horror-Game-Stream. Und ich bin dankbar, wenn du coole Horror-Games hast, die ich vielleicht noch nicht gespielt habe, ich kenne, kannst du die mir melden, bitte. Danke, ciao. Ja, mal schauen, Nebi. Mal schauen. Aber ich glaube schon. Vielleicht komme ich als Ding, wie sagt man, als Ersatz bei jemandem. So ein Scheiß. Ja, dann wär's das, falls ihr nichts mehr zu sagen habt. Dick Merci bis vielmals, später. dass du Danke. da warst. Ist ja gut, ey. Ich brauche eine Frau, damit mehr Leute haben. Danke, Nico, für Nico. Nico für Und so Subben, Pups finden, wie für wir sind, weißt du? Ampion Choki, Swiss fürs Hosten, Bobby und. War cool. Ja, mal schauen, mal schauen. Jetzt muss ich noch etwas sagen. Und zwar, der Podcast habe ich red. Heißt, dass die Matz natürlich weiter wird laufen, immer wieder mit neuen Gästen und all das Shit. Immer am letzten Sonntag. Sorry nochmal, Nairidi, dass ich Datum verwechselt habe. Nicht? Warum auch immer. Joey hat gemeint, wegen der Ferien. Ich weiß bis heute nicht, was passiert. Ja, der Rocca hat eigentlich Ferien geplant gehabt und hat es wegen dem verschoben gehabt. Aber Da warum hat's sage ich dann Ferien Ridi am 22. Und dir am Und 29.? dann ist es, dann Das habe ich hast nicht du es zuerst so geplant gehabt und dann ist es gewechselt. Bei mir ist es dann wieder gewechselt und bei Danieli ist es auch vergessen zu wechseln. Idiot. Ja, einfach Idiot. Wie üblich, also nichts Neues. Also. Er kann nichts dafür, er ist halt so. Ey! So ist live. Sorry, Neridi. Also, Macht nicht. Alles gut. Der Podcast, den wir letztes Mal diskutiert haben, der wird kommen und der wird nachher spontan sein. Dort können die Leute einfach kommen, können die Leute einfach reinhauen oder nicht. Mats wird immer noch so bleiben, wird nur eingeladen sein. Immer wieder am letzten Sonntag. Podcast wird einfach so sein, es wird einfach mega Freestyle sein, okay? Maximal wird ein Thema entschieden, wo wir nachher stundenlang darüber reden und bla bla bla. Okay, Chat? Aber das kommt nächstens, vielleicht schon nächste Woche. Mal gucken. Mal gucken. Und dann Ende, wenn du da bist, melde dich wegen dem und Drave. Ja. Ich glaube schon. Melde dich noch wegen dem. Und ja, sehen wir, was kommt. Und plus wollte ich bestimmte Leute, die unbedingt mal wollen mit mir reden, wo ich aber nicht in der Matz will, können dann auch dort haben. Ihr könnt euch wahrscheinlich vorstellen, Ich wer habe wo Glück was. kann Ridi. Ja, ich sehe es ganz. Gewisse Leute passen einfach nicht. Okay? Und dann ist es halt so. That's life. Für diejenigen, könnt ihr hier auf die Webseite gehen. Die, die nicht gefolgt haben, können das machen. Die, die gesubbt haben, nicht gesubbt haben, geben mir jetzt Geld. Ihr könnt dann auch Offstream machen. Ja, Scherz, Leute. Aber danke vielmals fürs Reinschauen. Wie gesagt, Infos bekommen wir nächste Woche wegen dem Podcast. Was? Wegen dem Podcast, weißt du? Weil du den Namen kennst, darfst du dabei sein. Aber wir reden noch drüber. Wir reden noch drüber. Ja. Könnt ihr noch etwas sagen? Danke allen fürs Danke Zuschauen. vielmals. Es war cool gewesen, so viel da waren, so viele haben aktiv mitgechattet. Merci auch den zwei Grills, die ich da dabei hatte. Merci vielmals an Ridi. Immer wieder toll mit dir. Und ja, der Rocca. Was? Ja, der Wir wissen, wie er Rocca. ist, aber merci. Weißt du was? Beide I sagen, love you, Rocca. weißt du, jetzt, beide sagen jetzt etwas Nettes über mich. Dann höre ich auf. Das habe ich schon gesagt. Jetzt Nein, jetzt. Jetzt bringen Scheisse, sie da ein ich darf bisschen. keine Ja. Weißt. Nein, du bist. Nein, ich sage etwas nicht. Ich finde es mega cool, dass du allen hilfst, wenn sie irgendetwas haben und du mit dich fragst. Das ist bei mir auch immer so gewesen. Ich hoffe, was du Ich meinst. find das Sagst. mega Aber nett. danke, danke, Nein, das ist sehr ernst gemeint, ja. danke, danke. Du kommst noch ein Dickpic, ist gut. Ja. Ja. Also, das habe ich auch erwartet. Ja, jetzt sollte wissen. Ach, Rocca. Okay, danke fürs Zuschauen. Bevor sie etwas Falsches sagen, bin ich mir am Arsch. Nein, aber merci. Ich weiß schon. Ich weiß. Wir haben es ja gut miteinander. Alles gut. Also, wenn ihr nichts mehr habt, mache ich jetzt fertig. Stream. Macht's gut. Und jetzt ist mir gerade noch in Sinn, jemand hosten. Scheiße. Welcher Pleb hat euch verdient? Keiner. Was meint ihr? Seht ihr? Schaut schnell bei euch zwei. PGI. Die haben auch keinen Host Alert. Hey Harry! Danke fürs Hineinschauen. Aber wir hosten jetzt noch jemanden. Schaut schnell, wer bei euch live ist. Wer wäre witzig? Danke fürs Matz. Ey, ich bin mir wieder froh, dass ihr Freude daran habt, weil ich habe Freude daran. Es ist ganz geil. Habe ich mehr Freude als fucking Games Game, wo ich gar keinen Bock habe. Aber danke hab vielmals, gemeint, dass ihr immer wieder da sind. Das freut mich natürlich. Aber wartet noch, Leute, Niemand, gerne den ich nicht. könnte empfehlen. Ist niemand, gell? Es sind nicht so viele online. Einmal niemand auf Schweizerdeutsch, das stresst mich gerade. Habt ihr gerade jemanden? Schaut mal. Oh, gross. Team Gecko kannst du schnell. Das war ja schon da bei dir gewesen. Team Gecko. Ah, nicht. Team Gecko. Ist er Schweizerdeutsch? Mhm. Ah ja, da. Schau, da. C. Jawohl, gehen wir zum Team Gecko. Sagt mir jetzt nichts, habe ich auch noch nicht gefolgt. Also, jo, nimm der Gecko. Alles klar. Leute, Daddy, Gruß vom Daddy, gell? Danke nochmal, Ladies, für euch zwei. Nächstes Mal machen wir, keine Ahnung, was wir machen. Irgendwas. Aber danke vielmals, dass ihr gekommen sind. Und ich stoppe jetzt, tun überhosten und sage einen Gruß vom Daddy. Okay. Das ist jetzt das, was er macht. Danke vielmals. Eben das Schöne. Sagt ciao, ciao. Tschüss zusammen. Tschüss.